KommunalpolitikerInnen verwalten vor allem das Geld ihrer Kommune. Sie entscheiden zum Beispiel, ob ein neuer Spielplatz gebaut werden soll oder wie viele Busse fahren. Sie kümmern sich auch um Dinge wie die Müllentsorgung oder die Wasserversorgung. Die Kommunalpolitik wirkt sich also direkt auf das Leben in der Kommune aus. Einige Angelegenheiten können in der Kommunalpolitik aber auch nicht entschieden werden. Es gilt dann das, was zum Beispiel die Politiker und PolitikerInnen im Bundestag für ganz Deutschland bestimmt haben. So können KommunalpolitikerInnen keine eigenen Gesetze beschließen. Sie können aber kleinere Regeln festlegen. Zum Beispiel, wie groß ein Spielplatz sein soll. KommunalpolitikerInnen verwalten vor allem das Geld ihrer Kommune. Sie entscheiden zum Beispiel, ob ein neuer Spielplatz gebaut werden soll oder wie viele Busse fahren. Sie kümmern sich auch um Dinge wie die Müllentsorgung oder die Wasserversorgung. Die Kommunalpolitik wirkt sich also direkt auf das Leben in der Kommune aus. Einige Angelegenheiten können in der Kommunalpolitik aber auch nicht entschieden werden. Es gilt dann das, was zum Beispiel die Politiker und PolitikerInnen im Bundestag für ganz Deutschland bestimmt haben. So können KommunalpolitikerInnen keine eigenen Gesetze beschließen. Sie können aber kleinere Regeln festlegen. Zum Beispiel, wie groß ein Spielplatz sein soll. KommunalpolitikerInnen verwalten vor allem das Geld ihrer Kommune. Sie entscheiden zum Beispiel, ob ein neuer Spielplatz gebaut werden soll oder wie viele Busse fahren. Sie kümmern sich auch um Dinge wie die Müllentsorgung oder die Wasserversorgung. Die Kommunalpolitik wirkt sich also direkt auf das Leben in der Kommune aus. Einige Angelegenheiten können in der Kommunalpolitik aber auch nicht entschieden werden. Es gilt dann das, was zum Beispiel die Politiker und PolitikerInnen im Bundestag für ganz Deutschland bestimmt haben. So können KommunalpolitikerInnen keine eigenen Gesetze beschließen. Sie können aber kleinere Regeln Regeln festlegen. Zum Beispiel, wie groß ein Spielplatz sein soll.